Hallo zusammen, in diesem Video zeige ich euch eine kurze Breakdance Choreo für Anfänger. Viel Spaß! Die Choreografie ist in drei kleinere Teile unterteilt. Dieser Teil ist gespiegelt, dass ihr besser folgen könnt. Hüpfer, kreuzen, hüpfer, kreuzen, hüpfer, zur Seite, hüpfer, zur Seite, hüpfer, hinten kreuzen, hüpfer, hinten kreuzen, hüpfer, kick, kick, drop, spin, freeze. Hüpfer, Schritt, öffnen, kreuzen, freeze, kreuzen, öffnen, runter, hoch, runter, Bein darüber, Bein durch, Bein durch, Bein darüber, hoch, Salsa-Schritt, Salsa-Schritt. Schritt, kreuzen, drehen, drop, Sulu-Spin, freeze, Makako, freeze. Diesen Teil einmal in langsam. Schritt, kreuzen, spin, drop, Bein raus, Sulu-Spin, freeze. Makako, freeze. Nun im Original-Tempo, von vorne gefilmt. ading leaders. Schul tumizung. Alles 등z, aus-és. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jetzt im Original-Tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Das war die Choreo. Viel Spaß beim Üben.